Sag mal, findest du das nicht ein bisschen albern? Besser? Viel besser. Ist einfach, dass ich mir das nicht hier fallen lasse, mich einfach dumm anzuquatschen. Wir haben da U-Bahn, hey, ist da. Johannes, ja. Nicht den, den anderen. Immer wieder. Danke, Hermann. Ich dachte, da kommt noch was. Ich hab gesagt, alles außer Hermann. Und Paul natürlich. Tut mir echt leid, ich schäme mich auch schon langsam, nicht mehr zu fragen. Scham gibt's unter der Decke. Du weißt, du kannst immer zu mir kommen. Dein Vater ist wie ein Bruder für mich. Ja, ich hoffe, dass es dann auch bald mal ein bisschen bergauf geht mit mir. Kleines Erfolgserlebnis. Aber das kriegst du auf jeden Fall zurück. Ich schwör's dir. Ey. Komm, wir trinken noch eins. Ich hab nur einen. Okay. Wie geht's euch deinem Vater? Geht so. Aber danke, dass du ihm Hausverbot gegeben hast. Kein Ding. Kannst du auch gleich haben. Du kriegst dein Geld zurück, kein Scheiß. Glaube ich dir. Shorty, machst du mal zwei? Danke. Man trug ihm die zerbrochenen Flügel nach. Nun jeder weiß, dass er nie wieder fliegt. Er sagte, es gibt im Dschungel keine Cowboys. Das ist doch nur, wenn man in einer linearen Welt lebt, ist das so. Laut Burroughs ist alles so, dass alles synchron läuft. Wir könnten zum Beispiel Ritter sein, die gerade hier stehen. Raubritter. Raubritter. Aber mein Fakt ist, dass das ein Tresen ist. Du bist die Sonne. Das ist nur unsere Wahrnehmung. Das ist, weil wir uns soziologisch darauf geeinigt haben, dass das ein Tresen ist. Jetzt ja so einen auf Patchwork. Da bietet mir meine Ex an, dass wir die Feiertage einfach vorverlegen sollen. Dass wir einfach mit der Kleinen jetzt schon anfangen. Das ist halt nichts absurdes Konzept auf jeden Fall. Das ist junge Glück. Heute nicht, danke. Shorty, noch einen Wein und einen kurzen. In dem, was ich sage und dem, was ich tue. Alles, was ich will, lass mich in Ruhe. Aber das Einzige, was wahr ist, ist, dass mein Glas alle ist. Shorty, wer bist du denn? Günter Wallraff oder was? Ganz unten. Wem soll ich die denn schenken, Mann? Du bist das Blut in meinen Adern. Ruf an, wenn irgendwas ist, okay? Na klar. Okay, ruf auch an, wenn nichts ist. Also, du bist ein Engel. Schwarz. Meine Seele, du bist die schönste Frau hier in der Kneipe. Ach, halt die Fresse. Komm, schmeiß ihn auf mich, okay? Mein bulgarischer Freund ist für dich. Sag mal, Schwein. Du nennst du ihn Bulgare? Du bist mein treuer Freund. Besorg die Euros, mach's hier auf Juppie. Total durchgeknallt, der Wichser. Gute Nacht. Bist du schon wach? Hey, wieso schläfst du nicht? Ich hab dich was gefragt. Wieso pennst du nicht? Was geht denn? Hey, hast du die Stimme verschlagen, oder was? Ich kann nicht schlafen. Was ist schon wieder los? Was ist los? Raus mit der Sprache. Wieso kannst du nicht schlafen? Ach, vergiss. Was soll ich verdammt nochmal vergessen? Für alle bist du da. Nur für mich nicht. Du bist kein Engel.
bleibst du nur? Dein Kaffee wird kalt.